Im großen Saal der Fachhochschule St. Pölten fand die Verleihung des Löwenherz 2014, der große niederösterreichische Preis für sozial mutiges Handeln statt. Aus 3 Kategorien: soziales Engagement, Nachhaltigkeit und kommunale Projekte wurden jeweils 3 Preisträger ausgezeichnet. Löwenherz, der große niederösterreichische Sozialpreis. Ein Preis, wenn man die Projekte sieht, der sehr, sehr wichtig geworden ist. Dieser Preis ist enorm wichtig geworden und gerade in einer Gesellschaft, wo das ehrenamtliche Engagement eher abnimmt als zunimmt und die Armutsgrenze stetig steigt. Also es ist ganz, ganz wichtig, diese Personen und Organisationen vor den Vorhang zu holen. Wir haben in den letzten Jahren auch mitverfolgt, nicht zuletzt aufgrund der Wirtschafts- und Finanzkrise, dass die Gesellschaft sich noch mehr auseinander entwickelt. Es sind heute sehr drastische, aus meiner Sicht, Zahlen genannt worden. Auf der einen Seite nach Schweiz und Singapur die reichsten Leute, auf der anderen Seite deutlich über 1 Million Menschen, die von Armut bedroht ist oder arm ist tatsächlich. Das kann man in einer Gesellschaft nicht akzeptieren. Der Sozialstaat versucht, vieles zu erledigen, ist aber darauf angewiesen, dass es viele Vereine und Institutionen gibt, die mithelfen, die auch dort mithelfen, wo Gesetze Schranken vorgeben, wo man an Grenzen stößt. Und da ist es noch umso wichtiger, die vielen Freiwilligen zu haben, die hier in diesen Institutionen tätig sind. Überrascht, dass wir da nominiert worden sind und sogar Preisträger geworden sind. Aber auf der anderen Seite muss ich wieder sagen, die Stadtgemeinde Dreiskirchen hat sich das, glaube ich, schon verdient. Durch die 5-jährige Aktion das mit dem Urlaub von der Einsamkeit, wo man natürlich unheimlich viel so Hilfsbedürftige oder Pensionisten die Möglichkeit geben, dass sie mal gemeinsam einen schönen Urlaub machen. Es ist sehr viel Arbeit verbunden mit der ganzen Aktion, aber es macht irrsinnig viel Spaß und Freude mit den älteren Herrschaften, die 2 Wochen verbringen. Wiener Neudorf wurde ja auch mit einem Projekt heute ausgezeichnet. Als Bürgermeister darf man da schon stolz sein. Ich freue mich wirklich auch für alle, die an diesem Projekt Inklusion seit vielen Jahren mitarbeiten und das gemeinsam tragen, weil das ist wirklich es ist einzigartig in unserem Bezirk Mödling, es ist einzigartig in Niederösterreich und weit über die Grenzen auch mittlerweile Österreichs hinaus bekannt. Wir haben Bildungspartnerschaften in Bonn, also in Deutschland, wir haben Bildungspartnerschaften in der Schweiz. Es kommen viele zu uns und schauen, wie macht sie das, wie funktioniert das in Wiener Neudorf. Und das gibt berechtigten Anlass zur Freude und ist etwas, wo ich sage, da zeigen wir auch soziale Kompetenz. Zeigt auch aus meiner Sicht, dass man mit all den Egoismen und Wohlstand letztendlich nur zum Teil glücklich wird, sondern dass man gelebte Solidarität braucht und dass man sich damit Freude bereitet und auch Freunde gewinnt. Und wer mir geholfen hat und Dankbarkeit gesehen hat, der weiß, warum so viele Niederösterreicherinnen und Niederösterreicher das tun. Und jedes Jahr hier 9 Institutionen auszuzeichnen, ist zwar nur vor dem Hintergrund der vielen, die tätig sind, eine kleine Anerkennung, aber besser eine kleine Anerkennung als keine Anerkennung, und eine Stärkung des solidarischen Gedankens ist unbedingt in unserer Gesellschaft notwendig. Umso erstaunlicher ist, dass es doch immer wieder viele Leute sind, die dann mithelfen, hier in diesen Projekten einzusteigen, mitzuarbeiten und auch weiter zu tun. Die Niederösterreicherinnen und Niederösterreicher beweisen hier ein besonders großes Herz, und zwar nicht nur für das Bundesland. Sie haben gesehen, wir sind sogar globalisiert im besten Sinne des Wortes. Es sind hervorragende Schulprojekte in Kenia zum Beispiel dabei. Also wirklich ganz tolle Leute, die sich hier engagieren, und deshalb war es heute so wichtig, dass sie einmal vor den Vorhang und vor die Kamera kommen. Es ist schön, weil man in die lachenden Gesichter schauen kann, wo die Herrschaften auf das ganze Jahr alleine sind und gerade in diesen 2 Wochen etwas abschalten können von Alltag, mit ihren Sorgen und Nöten und Freuden einfach zu mir kommen können, und wir besprechen auch vieles in dieser Urlaubszeit, und es ist einfach nur schön. Das ist ein Weg, wo wir das Ziel haben, eine inklusive Gesellschaft zu sein, alle willkommen zu heißen, niemand auszugrenzen.
Und auf diesem Weg sind wir. Und wir wissen, dass das ein steiniger Weg ist und viele Stolpersteine liegen. Aber wir sind dabei, die gemeinsam wegzuräumen. Nach der heutigen Verleihung und nach den vielen guten Preisen, die wir heuer hereinbekommen haben, muss es geradezu eine Fortführung geben, um auch das Engagement zu erhalten und vielleicht ein bisschen einen Funken zu streuen noch.